Der Stucki, er hat schon Ewigkeiten keine Videos mehr upgeloadet, aber der Siech, ganz ehrlich, der Stucki ist eine hohe Personality und der Stucki, wenn er aktiv Videos würde machen, wenn er aktiv auf YouTube Schweiz wäre, dann wäre er schon einer von der ganz, ganz Grossen. Also ich rede von Büssi-Niveau und von Ask Switzerland-Niveau. Es ist wirklich schade, hat der Stucki Motherfucki nicht mehr gemacht, weil er ist wirklich immer ein hure gut, er ist so ein sympathischer Dude. Er ist ein weirder Siech in den Videos. Er ist so geil, es ist geil, seine Videos reinzuziehen. Und einfach hier, ich frage Zürich, ja, es hat jetzt schon viel gemacht, ist ich frage Basel, ich frage Zürich. Die Formate sind hure geil, aber also das Stucki an sich als Persönlichkeit ist hure geil. Ich finde ihn, er hätte so viel schon mehr können erreicht haben auf YouTube. Vielleicht hat er das nicht wollen, vielleicht hat er nicht Bock drauf gehabt, ist ja kein Problem, aber Stucki, absolute Legende. Er hat ein neues Video upgeloadet, ich frage Zürich. Er muss auch mehr aktiver kommen. Let's go! Zwei Köpfe sind gescheiter als eine. Oder doppelt so dumm. Genau wegen dem machst du es. Du suchst genau die Leute, die null IQ haben. Man sucht einfach lustige Antworten. Ja. Alles easy. Ja, ihr checkt es eben schon. Ihr seid eben schon ein bisschen die Heinis. So. Ey, yo, so Ist eben schon die Heinis, oder? Es ist noch sieben Siechen, der Can und der Stucki Motherfucki. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind heute in Zürich unterwegs gewesen. Mir heisst ich und der Can Mariah Fink. Also wenn ich sehe, es ist schon dunkel jetzt. Wir haben vergessen, da zu machen. Und mit dem haben wir auch ein lustiges Video gedreht. Könnt ihr es auf Bim abchecken. Signal Audioqualität ist on point, absolut scheiße. Scheiß drauf. Ist unten verlinkt. Let's go. Ich bin der Sänger. Der Sayan, der Ehrenmann, ist auch am Start. Wie heisst der Ueli Maurer zum Vornamen? Urs. Sorry, hättest du Zeit zum 1, 2 Ja, Ueli Maurer zum Vornamen, ja, was würdet ihr sagen im Chat? Hey Chat, was würdet ihr sagen? Wie heißt der Ueli Maurer zum Vornamen? Mir kommt's grad wirklich überhaupt nicht in den Sinn. Gerhard, Gerhard, Ueli, Manuel, Uli Vuitton. Ah, der Ueli Maurer ist Ueli mit Vornamen. Also, Ueli Maurer. Ach komm, halt die Schnur. Oh shit. Oh shit. Ich hab grad, das ist, what the fuck, was hab ich grad umgehauen hier? Hab ich hier etwas durchgemacht? Ich weiß nicht, vielleicht ist etwas kaputt gegangen. Stucki! Stucki, wenn du das Video hier siehst, ich hab fast meinen Computer durchgemacht. Oder hier auf jeden Fall mein Böckli. Ist am Boden gekippt. Fuck, ey. Ja, egal. Was denkst du, wie lange die Menschheit noch wird überleben, wenn's mit der Lichtverschmutzung so weitergeht? 4. Lichtverschmutzung. Ja. 50 Jahre. 50 Jahre? Das heisst, du würdest sterben an Lichtverschmutzung? Ja, wenn es so weitergeht. Das heisst, was machst du gegen die Lichtverschmutzung? Besser leben. Was macht ihr gegen die Lichtverschmutzung? Ich mache zum meisten gegen die Lichtverschmutzung. Ganz einfach, ganz einfache Sache. Ich mache es so. Ich mache es so. Ich mache es so. Ich streame einfach mit meinem Handy. So. Ich tue ein bisschen das Licht von meinem Handy und ich streame einfach so, oder? Dann ist die Lichtverschmutzung nicht mehr ganz so die gleiche, oder? Geht's, bis die Ente zu einem Schwan wird? Sind das also Fangfragen, oder? Sicher. Hä? Aber wenn wir Schwan mit Babys sehen, sind es auch keine Babyschwäne. Das sind ja auch kleine Enten, oder? Wie macht man Rösti? Rösti ist irgendwas mit Käse, Mann. Es ist einfach so wie verbrennt. Du tust einfach so wie eine Seite tust verbrennen eigentlich. Der Can hat sich so während der andere das gesehen hat, hat sich gedacht, hey, was habe ich da für einen Experte? Rösti. Ja, ist da etwas mit Käse, oder? Ja, klar. Eine Seite tust du verbrennen eigentlich, dann ist es eben so knusprig und fein. Aber ich weiss nicht, was es ist. Im Fall Teigwaren würde ich jetzt sagen. Was ist die Nummer, die du musst anrufen musst, Teigwaren aufs wenn du die Polizei willst erreichen? 118. Und was ist die Ambulanz? 114. Was hat der Red Bull für eine Farbe? Rot, blau, dann noch so grau. Welcher Superheld kriegt seine Superkräfte, nachdem er von einer Fledermaus gebissen wird? Spider-Man. Wird er von einer Fledermaus gebissen? Nein, ja. Wer wird denn von einer Fledermaus gebissen? Batman. Aus was macht man Rösti? Ja, aus Käse. Wie lange geht? Dude! Rösti, leben ich hier hinter dem Mond im Kanton Freiburg oder was ist da los? Weil Rösti macht man doch hier im Kanton Freiburg mit der Klasse von der Migros, oder? Ja! Hier, Freiburg, neben dem Röstigraben, weiss man eben so Sachen, dass man das eben mit der Glasse macht, dass man das macht. Ah, mit Kartoffeln, das habe ich noch nie gehört. Bis eine Ente zum Schwan wird. Wird's nie. Aber Bro, du stellst immer so dumme Fragen. Wird's nie. Eine Ente wird nie zu einem Schwan. Ein Schwan ist auch Ist ein Gans oder ein Schwan oder kein, das ist ein Tier so, weißt. Was ist die Nummer, die du musst wählen musst, um der Polizei anzurufen? 144, glaube. Ist der Trump eher neutral oder ein Schiedsrichter? Der Trump. Was denkst du, wie lange Wer kennt nicht den Trump? Der Trump hure neutral, also Politiker generell, also wirklich neutrale Figuren, neutrale Typen. Aber ja, wenn man manchmal sich bei der Drittliga-Match hier in der Umgebung die Schirini anguckt oder anschaut, dann denkt man sich auch, Digga, das glaube ich jetzt ja wirklich nicht, das ist gar kein Foul gewesen. Monsieur! Die Menschheit wird überleben, wenn es so weitergeht mit der Lichtverschmutzung? Lichtverschmutzung, also Klimawandel und so. Nein, Lichtverschmutzung. Nicht mehr lang, auf jeden Fall. Sehr lange jetzt auch nicht mehr. 50 Jahre. 50 Jahre, das heisst, du wirst wahrscheinlich an Lichtverschmutzung sterben. Ja. Nein. Deine Kinder? Das könnte sein. Wie lange geht es, bis eine Ente zum Schwan wird? Ich würde mal schätzen, 2 Jahre. Wie heisst der Ueli Maurer zum Vornamen? Ueli. Für was steht Ueli? Hans-Ueli. Also wer will, Ja, Uli. Wer kennt nicht den Namen? Hans Uli. Also wer will eine Mauer um die Schweiz bauen? Donald Trump. Welches Meer ist näher an der Schweiz? Ständemeer oder das Polymer? Polymer. Ich bin den Sommer aber im Ständemeer baden. Ja, genau, ja. Dann habe ich die eine oder andere Abstimmung habe ich dort auch noch gewonnen, ja, genau, ja. Meer. Ständemeer. Ja. Es sind beides keine Meer. Es sind beides Seen. Also wenn jetzt Ständemeer kein Meer ist, sondern ein See, wie heißt es denn? Ständesee. Auf welchem Kontinent liegt Südafrika? Afrika. Richtig. Rega. 14, 14, Ambulant. 144. In welcher Galaxie befindet sich die Erde? Milchstraße. Richtig. Andere Frage, was ist die Nummer von der Polizei? Oh, 117. Rösti ist aus Herdöpfel. Herdöpfel? Ja. Hey, mach's gut. Eure Reaktion, Bro. Das sind eben so Situationen, wieso wo der Stucki absolute Legende ist. Die Leute, die hier, die sind ja komplett lost gewesen, die haben nichts gewusst. Mann, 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 Mann. Also alle Zürcher, es sind zwar fair gewesen, aber trotzdem, also so ein bisschen besser hätte da schon keinen Abschnitt, oder nicht? Also ganz ehrlich, also das ist ja wirklich absolut gar nichts gewesen, alle richtig hängen geblieben. Ja, also das habe ich gesehen im Video. Aber geiles Video, Stucki, mach mehr Videos. Das würde mich sehr freuen, wenn du mehr Videos machst. Mehr Videos würdest machen. Stucki. Hast du mich gehört? Ja, komm, machen wir noch kurz ja, leck mir am Arsch. This is number one.